hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen video und zwar ist hier wieder eure ellie von ellis beauty und verschnecke meine haare hängen gerade ein bisschen ja so wie sie nicht sein sollten auf jeden fall kommen wir heute wieder zu meiner reihe ich zeige ich meine ganzen beauty make-up und hauptpflegeprodukte und heute ist an der reihe die körperpflege ja ich würde sagen wir reden nicht lange über den heißen brei herum und ich zeige euch einfach alles was ich besitze da hätten wir einmal lavera feste dusche 214 haut und haare dann verliert du schalspielen magic is in der air isana coffee and mango dusch peeling balea fußbadetaps mit vanilleduft elia aloe via hydration kick also sein face and body spray was nach kiwi riecht dann bei dem war ich mir nicht ganz sicher aber es gehört halt auch irgendwie dazu und zwar was die klasse schnell die wir creme balea feste body butter ich kann euch mal zeigen wie die aussieht so aus wie ein schneemann und die riecht auch mega lecker nivea care intensive pflege lr ice ice berry ist schon fast leer weil das verwende ich nur im sommer riecht so gut nach bern und es kühlt einfach die haut extrem aber leer salzöl body peeling neviere fresh rosé touch antitransparent deo dann neviere cremesoft pflege dusche dann lr food cream also fußcreme lr concentrated gel das verwende ich meistens halt wenn ich irgendwo verletzungen habe oder so dann halte es nämlich ein bisschen schneller sind alle wäre gehe ich quasi dann balea fußbutter balea body lotion balea rasierschaum fruity kiss balea du schaum mit aquatischem duft und meeresmineralien kueishi naturals berry shower gel nivea body lotion natürlich schön 48 stunden feuchtigkeit samtige haut natürliche strahlen tiefen pflege serum balea dusch peeling wassermelone neviere reichhaltige body milk und zu guter letzt balea body lotion sea minerals genau das sind alle meine hauptpflegeprodukte also körperpflegeprodukte ja wenn euch das video gefallen hat würde ich mich immer einen daumen nach oben freuen und dann sehen wir uns beim nächsten mal wieder tschüss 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 tschüss